Diese zu erwerbende modernisierte 5-Zimmer-Doppelhaushälfte liegt im Kreis Viersen. Das erbaute Objekt verfügt über 2 Etagen. Es wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Haus verfügt über einen Garagenparkplatz. Es hat 4 Schlafzimmer, ein Badezimmer und einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 255 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 125 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 369.000 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.